So, nach zwei Seetagen und traumhaft schönes Wetter laufen wir nun zu unserer letzten Station in Shanghai ein. Das Wetter hat sich wesentlich verschlechtert. Man sieht vor lauter Nebel nichts und es regnet. Das war nicht bestellt. Die Umrisse der Stadt kann man nur sehr schwach erkennen. Außerdem haben wir auch schätzungsweise gut eine Stunde Verspätung. Naja, da bin ich mal gespannt, was mich hier erwartet. So, ich bin nun an Shanghais berühmten Flussufer, dem Bund, im strömenden Regen. Grauenhaft ist das hier. Hier fliegt man fast weg. Bergischer Regen ist da gar nichts gegen. Auf der anderen Seite ist das Finanzzentrum. Ich schaue mich gerade weg. Das Finanzzentrum, alles eigentlich nur im Nebel. Man kann also nicht viel sehen. Zurzeit lohnt es sich nicht. Hier die schöne Kulisse von dem Bund. Aber das Wetter ist einfach nur grauenvoll. Also sowas. Da kommt der bergische Regen da fast nicht mit. So, jetzt bin ich hier in Pudong, dem Finanzzentrum von Shanghai. Hier sind 480 Finanzinstitute untergebracht. Die Börse von Shanghai ist die größte in China. Es wimmelt hier nur so von Hochhäusern, höher, höher und noch mal höher. Ein Wahrzeichen von Shanghai ist der Fernsehturm, den wir jetzt hier sehen, der über 400 Meter hoch ist. Der Regen hat immer noch nicht aufgehört. Es ist gruselig heute. Aber wenn man nur einen Tag Shanghai hat, dann spielt das keine Rolle. So, jetzt werde ich mir mal den Fernsehturm von innen ansehen. Mitten in der Stadt von Shanghai findet man den Buddha-Tempel. Umgeben von Hochhäusern und mitten im Gewühl. Reinschaut. Aha, hier thront er. Ganz schön groß.
Wenn das ist, weiß ich auch nicht. Ich bin unserem deutschen Spitzenprodukt im Transrapid, heißt hier in Shanghai Malev, zum Flughafen. Wir fahren gerade 300 Kilometer Stundengeschwindigkeit. So, jetzt bin ich am Flughafen in Shanghai. Ein riesen Flughafen. Die Fahrt mit dem Transrapid war schon ein Erlebnis. Eingesteckt habe ich auch mittlerweile. Das waren tolle 14 Tage. Da kann ich nur sagen, bye bye Asia. Bis zum nächsten Mal. Es hat sich gelohnt.